Also das sind die beiden Teams für die morgige Challenge. Ihr werdet morgen im Team auftreten und im Team gewinnen oder verlieren. Und das gesamte verlierende Team wird morgen eliminiert. Musik Musik diaspor, Mann? Hallo, du willst mich raus haben. Ich weiß es! Ich würde mich auf Τοurfigen. Musik Wohin geht's? Wohin geht's? Auftritt? Performance? Wo ist das denn? Ich dachte wegen Kino, wie Auftritt? Die haben gesagt, wir sollen zu irgendeinen, die haben uns einen Standort geschickt und jetzt sollen wir da hinkommen. Wir müssen gleich anfangen, wenn wir ankommen, ohne viel gelabern. Lied an und los geht's. Ich mich erinnert. Mob natur Neub acquiring . Musik Herzlich willkommen, liebe Künstler. Wir sind angekommen an Tag 7. Wir sind heute mitten in Malaga auf den wunderschönen Bergen mit einer wunderschönen Aussicht. Wie gefällt es euch? Eure Aufgabe ist es heute als Fünfer-Truppe zu gewinnen und eine Gruppe wird komplett eliminiert. Wir wünschen euch viel Spaß mit dem Auftritt und let's go! Musik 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 Wenn ich will, nach einer Nacht mit mir will die VZ dich nie wieder sehen Glaub es mir, keiner kann kommen, ihr seid der Fan für die Tonne, man Ich verteil weiter Knollen, es wird riesen gezählt Bang, bang, noch immer der Finger am Trigger Du bist zerbrechlich wie Pickups Redest zu laut, doch die Hände, die zittern Bekommst einen Cheech ab, mein Bro ist ein Dipper Die Stimme spricht mir was ein Hol am besten das, was du liebst Hab die Sinne betäubt, Medaillt, geil Die Leute sind offensiv Träume platzen, wegen Beute machen Für gefilte Taschen, mit dem Teufel tanzen Immer neu aufs Ganze kommen Neuchleratten Und wollen nicht, dass du etwas schaffst Das schaffst du nicht Bleib aktiv ein Bandit Ben du Bandit Ben du Bandit Ben du Bandit Du bist greater, wenn du ganz ist Das schaffst du nicht Bleib aktiv ein Bandit Ben du Bandit Ben du Bandit So Jungs, danke für euren Auftritt, ich muss sagen, Infinit war für mich heute wirklich ein Geschenk mit dem Double Time, sehr, sehr clean, sehr geil und du weißt, ich bin ein Fan von Double Time, also mir hast du heute genau das gegeben, was ich hier nicht vermisst habe. Auch einer deiner besten Parts für mich, muss ich sagen. Biggie, ich fand die Hook echt geil, mal eine andere Richtung bzw. ein anderer Stil, bleibt auf jeden Fall im Ohr direkt. Asud, dich fand ich auch sehr, sehr stark wieder. Kann dann bei dir am Anfang, fand ich es gewöhnungsbedürftig für meinen Geschmack, aber gegen Ende fand ich es dann wieder cooler. Also gegen Anfang deines Parts war es ein bisschen gewöhnungsbedürftig für mich, aber dann fand ich es echt gut. Ja, ich habe mal was anderes versucht, ja. Ja, das hat man auf jeden Fall gemerkt. Yasin, auch dich fand ich eigentlich sehr stark. Das ist dein Herz. Asud, deine Eröffnung war wieder sehr schön, war sehr clean, wieder vom Rap zu Gesang, dazu muss ich halt nicht viel sagen. Dein Flow gefällt mir. Ich finde, Biggie, du hast den großen Unterschied heute gemacht mit der Hook auf diesen Song. Man hat halt gemerkt, da war richtig Power. Canon, bei dir schließe ich mich meinen Mitkollegen an. Ich fand den Anfang ein bisschen schwächer, aber danach bist du wieder sehr gut reingekommen. Yasin, ich finde auch, ihr habt den gut eingesetzt auf den Song, Infinite. Wie ihr schon gesagt habt, dein Double Time war echt mal was ganz anderes, habe ich gar nicht erwartet und das war eine sehr starke Leistung. Okay, und vielen Dank für den Auftritt. Wir danken euch ganz schön. Ich bin sehr, sehr gespannt auf jeden Fall. Ich habe hohe Erwartungen, die Jungs haben gut vorgelegt. Jetzt müssen die natürlich was abliefern, ne? Ist auch ein interessanter Kombi, ne? Extrem. Das Ding ist, heute werden wir uns auf jeden Fall gut zerberufen. Sehr, ja. Da kommt die Kroge. Oh. Okay, das ist scheiße. Bis so wieder. Paris, Skandal, Bayor, Raja und Chabab. Auch euch begrüßen wir ganz herzlich an dieser wunderschönen Location hier auf den Bergen von Malaga. Ihr werdet als Fünfergruppe gleich performen müssen. Ich hoffe, ihr seid gut vorbereitet. Wie lief die Vorbereitung? Ich kann nicht. Ich mach B-Bank. Wir sind auf Abjagd. Wir sind auf Schemd. Okay, viel Erfolg. Bayor, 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 Catch dem Club, keine Gunshots. Dein Bruder ist ein Hund meiner Sasa. Ei, ich häng nicht drum mit Versagern, bewegt mich schnell unter dem Radar. Sie will ein Date mit Buddy. Ich glaub, das tut ihr nicht gut. Das bleibt wie sie, Hayali. Egal wie sehr sie versucht. Tatort, hier liegen wieder Kugeln von nem Dwifeshot. Sie wissen Pfannen, doch sie kriegen von uns kein Wort. Fahrt fort, Turbulent. Sie jagen unser Standort. Alibi gesichert. Ich war niemals zu der Zeit. Boah, Habiba, ey, ey. Smoke Maria, tsch, tsch, tsch. Sie liebt den Eches. Immer wieder. Hey, see I need Koka-Shem. Sie liebt den Eches, wenn operiert den Eches. Aber, Koka-Shem. Sie schütten um Klopp egal. Wenn Koka-Shem. Oh-ah-ah-ah-ah-ah. Wenn Koka-Shem. Oh-ah-ah-ah-ah. Oh-oh-oh-oh. Barcausoft. Sie Jesaufrauen. Let's smile. Oh-oh-oh-oh. Koka-Shem. Sie ist ein quarteres mit Stardust. Wesh, Ewa, Ewa, Baf, Keta, Mahaschim, Panamera Mittelsche, Pepsi of Arwena, Pat, Pat, Schu, Zay, Magisch und Leba Mir tut Wedding Cake und eine Pussy gut Sie rockt ein Loki, Junker, fisch auf Gucci-Schoes Und will bouncen auf mir, wenn sie Henny kippt Ich lass den Hasen dancen wie bei Looney Tunes Treff mich am Limbecker Platz, weil ich Schafe im Windbreaker hab Immer noch Skandal, Kakarot, immer noch Faktsich, Vegeta ab Sie liebt Coca-Cham, wird paranoid beim Essen mal Aber Coca-Cham, ist gut aussehen, im Club egal Wegen Coca-Cham, Uwa, Wegen Coca-Cham, Uwa, Sie liebt Coca-Cham, Uwa, Wegen Coca-Cham, Uwa, Sie liebt Coca-Cham Sie liebt Coca-Cham, wird paranoid beim Essen mal Aber Coca-Cham, ist gut aussehen, im Club egal Wegen Coca-Cham, Uwa, Wegen Coca-Cham, Uwa, Wegen Coca-Cham, Uwa, Wegen Coca-Cham, Uwa, Ich bin unser Scherz! In mein Abian! In mein Abian! Skandal? Wir hatten ja gestern einen Ausflug und jetzt weiß ich, wo du so lange warst. Du kamst ja mit vollen Taschen zurück. Wir haben ein kleines Trittboot gemietet. Wir hatten eine kleine Schlacht mit der Guarda Civil. Aber hat alles geklappt. Wir haben auch vier Cousins von mir mitgebracht aus Marokko. Die sind hinter der Kamera. Aber die sollen mit nach Deutschland kommen. Ja Jungs, ihr habt einen mega geilen Auftritt hier abgeliefert. Wir hatten hundermal Spaß. Ihr habt es sehr geil strukturiert. Jeder hat auf jeden Fall geglänzt von euch. Ob es jetzt ein Skandal mit den Flow-Passagen war. Shabab, ich glaube, du hattest am meisten Spaß. Man hat es auf jeden Fall gemerkt. Und ich denke, das ist ein Song, der ganz gut in Clubs laufen könnte. Ihr habt hier auf jeden Fall einen Partysong abgeliefert, den man so noch nicht bei Erkan gesehen hatte. Erstmal auch ein Riesendank von mir. Das war wirklich eine starke Performance, die er abgeliefert hat. Gut abgesprochen. Ich muss sagen, Rasha in der Hook einzusetzen war wirklich eine sehr gute Idee. Weil er hat wirklich mit seiner... Aber man muss sagen, der hat das auch am besten verkraftet, diese Coca-Cham. Deswegen ist er noch da. Seine Stimmenfarbe und Flow hat auf jeden Fall sehr stark auf diese Hook gepasst. Skandal, ich finde auch, dass du gesagt hast, immer wieder Faktisch-Vegeta, diese Hommage zu deinem letzten Track Amigo war auch sehr interessant. War stark. Ja, ich kann mich da eigentlich nur anschließen. Ich muss sagen, ich hatte auch während des Auftritts durchgehend gute Laune. Es hat sehr viel Spaß gemacht, euch zuzugucken. Ihr habt den Song auch sehr gut strukturiert, finde ich. Bayo, deine Parts fand ich sehr, sehr geil. Schabab, zu dir muss ich sagen, du weißt genau, ich halte sehr viel von dir und ich sehe sehr viel Potenzial in dir und ich erwarte von dir, dass du noch einen drauflegst in der nächsten Zeit, falls es für dich natürlich reichen sollte. Baré, auch von dir, war eine gute Leistung auf jeden Fall und es hat von euch allen sehr viel Spaß gemacht, diesen Auftritt zu hören. Dankeschön, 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 Burak. Ihr seid die letzten 10 Künstler von Icon 5, dennoch müssen uns heute 5 Künstler verlassen. Bei jedem Künstler, der uns heute verlassen wird, wird es ein Verlust für das Format. Dennoch müssen wir uns mit der Zeit immer wieder von guten Künstlern trennen, leider. Ich hoffe dennoch, dass ihr auf eurem Weg Icon 5 in positiven Erinnerungen behalten werdet und ich hoffe, dass die Reise bis hierhin euch sehr viel Spaß gemacht hat. Die Entscheidung, die wir heute getroffen haben, ist uns nicht einfach gefallen. Wir mussten auch heute wieder abwägen und auch schauen, welche Künstler sich hier im Turnier am besten entwickelt haben und bei welchen Künstlern wir einfach noch Luft nach oben sehen. Die Jury hat sich entschieden. Eine Gruppe von euch wird eliminiert, die andere Gruppe hat ihren Verbleib im Turnier weiterhin gesichert. Die Gruppe, die gleich als Gewinner verkündet wird, wird sofort zurück zur Villa kehren und wird bis morgen, bis zur nächsten Challenge-Verkündung frei haben. Die Gruppe, die verloren hat, wird morgen früh um 10 Uhr noch mal auftreten müssen, jeder einzeln für sich in Solos und davon werden uns drei Leute verlassen. Die Gruppe, die gewonnen hat in der heutigen Challenge von Tag 7, lautet jetzt. Paris, Skandal, Bayor, Rasha und Chabab, ihr habt heute gewonnen und dementsprechend würden wir euch jetzt bitten, in die Villa zurückzufahren und einen entspannten Tag heute zu genießen. Und morgen werdet ihr auf jeden Fall zur nächsten Challenge antreten müssen. Dankeschön. Kenan, Bigi, Azou, Yassin und Infinite. Eure Gruppe hat heute leider verloren. Und ihr fünf werdet morgen früh um 10 Uhr euch nochmal beweisen müssen in Solos. Und die schlechtesten von euch werden morgen das Turnier verlassen. Das ist richtig. Keine Ahnung mehr. Nutzt den Tag heute bitte, sinnvoll und seid produktiv, denn es geht morgen um alles und um euren Verbleib hier in dem Turnier. Dementsprechend bereitet euch bitte gut vor. Ich wünsche euch viel Erfolg und viel Glück. Das war eine gute Idee. Wer bettet jetzt Yassin, Kenan, Azou, Bigi und den Fini? Anik, Bruder Anik. Was wird richtig gefällt? Morgen, German. Warte, ich wusste, was ihr hier denn herst? German, ich komme. Warte, David. Warte, da kommen die alten Formel 3. Warte, da kommen die alten Formel 3. Also meine Brüder und mein Habibis Kraft schenken, die jetzt deren Auftritt haben. Und ja man, das sind alle meine Brüder. Jetzt wird es ernst. Und ab jetzt geht es um alles. Es geht, Leute. Auf jeden Fall. Ich habe jetzt gleich einen Auftritt. Ich bettel. Wir betteln zu fünft. Unsere Wuppe hat leider gestern verloren. Aber ich habe auf jeden Fall keinen Bock mehr zu betteln. Aber natürlich irgendwann ist Geschichte im Schach. Irgendwann ist man K.O. Aber man macht trotzdem weiter, egal was passiert. Deswegen mag ich überhaupt ein Schitz ins Gebüsch, weil er hauptsächlich macht. Mein Arsch ist gesaved für heute. Mal gucken, was die nächste Challenge ist. Wir haben auf jeden Fall den Jungs sehr viel Glück. Alle sind sehr, ab jetzt sehr, sehr schmerzhaft, wenn jemand rausfliegt, weil das echt auch sehr talentierte und sehr gutherzige Jungs sind. Aber so möge der bessere Gewinn im Endeffekt. Das ist immer noch ein Contest. Guten Morgen, liebe Künstler. Morgen. Ich hoffe, euch allen geht es gut. Denn heute wird ein harter Tag. Der Druck steigt. Wir sind kurz vor den finalen Runden. Auch heute werden uns Favoriten verlassen müssen. Es wird keine einfache Challenge wie euch. Ihr müsst jetzt zur letzten Chance antreten. Wer möchte als erstes anfangen? Ich. Kenan. Okay, Kenan. Es geht jetzt um alles oder nichts. Du hast keine einfachen Gegner um dich. Ja. Ich hoffe, dein Song ist stark genug. Wir wünschen euch viel Glück. Dankeschön. Hallo. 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 Baby, nur du. Du bist mein Aten. Gar keine Frage, dass ich dich will. Weg. Weg. Doch Baby, nur du. Du bist mein Flug. Ich schütze deinen Namen. Egal welche Lage, weil ich dich will. Weg. Ah. Sie will nach Malaga. Mom Baby ist 1a Liga wie Ava Klaas. Warte mal. Sie ist so loko, loko. Sie will Liebe ganze Nacht. Sie ist auf Flex und Poker. Doch sie. Sie versteht mich. Noch ein Elblatt. Alles dreht sich. Du schickst mir so viel Liebe. Ist so wenig. Es reicht. Es reicht. Wir können uns nicht verstehen. Madame. Du willst mich sehen. Frag's von. So viele Jahre hast du schon gewartet. Es tut mir leid. Doch Baby, nur du. Baby, nur du. Du bist mein Aten. Gar keine Frage, dass ich dich will. Weg. Doch Baby, nur du. Du bist mein Flug. Ich schütze deinen Namen. Egal welche Lage, weil ich dich will. Weg. Ich kenn nicht die Sonne. Rolle Knolle Funken. Dachte ich hab mich bei dir gefunden. Doch es war eine Lüge. Ja, es war eine Lüge. Doch du. Baby, nur du. Du bist mein Aten. Gar keine Frage, dass ich dich will. Weg. Doch Baby, nur du. Baby, nur du. Du bist mein Flug. Du bist mein Flug. Moment, Baby. Wo bist du? Dankeschön. Wir bedanken uns für deinen Auftritt. Dankeschön. Wir bitten den Nächsten nach vorne. Yasin. Jo. Auch für dich geht's heute um alles oder nichts. Du bist der Zweite. Mhm. Wir hoffen, du bist gut vorbereitet. Und wir wünschen dir viel Erfolg. Dankeschön. Jesin. Unterfern. 瓜fest. Ja, das war schon mal. Na, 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 na. Na, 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 na! Na, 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 na! Knast, rein, knast raus! Stur Kopfbrecher, was in mir schimmert ist nur purer Hass Ihr stirbt vor Neid, doch sag mir Brada hast du gut gemacht Kurz gefasst, die Straße ist doch nur zum Schluss gedacht Das ganze Geld, der ganze Duft hat die Jungs draußen umgebracht Wallah, alles hier so ekelhaft Diese Tage hier im Viertel machen Seelen schwach Keiner hält dich von deinem Plänen ab Leerer Magen, kein Erbarmdreck, schmeckt mir grad auf Zu viel Schmerz gezeigt, doch Liebe gab es nie Mein Herz ist auch noch deins, auch wenn's dich grad nicht gibt Mein altes Seel schaut von oben herab Und sieht genau, wie viel Fehler ich mach Die Sense kam in der Nacht und deshalb Pass auf, pass auf, wenn du denkst, das Engel ruft Kann es doch leider schon der Tod sein Knast rein, Knast raus Halt die Jungs, fang an zu heulen, wenn dann auch mal wieder der Mond scheint Pass auf, pass auf, wenn du denkst, das Engel ruft Kann es doch leider schon der Tod sein Oh, nein Der Himmel scheint hell, doch die Wolken so grau Mein Bruder, ich bin immer noch allein So viel Gift in meinen Wehen, fühl mich wie in nem Traum Ich suche, doch bekomme nicht die Zeit Träume pflanzen so oft, doch wir blieben gleich Mal, ich bitte zu Gott, dass er mir verzeiht Alles ist okay, doch was sie nicht wissen ist, dass das Leben nicht nur fehlt Gestern am Lachen, heute auch psychose Therapie Die Funkel, den Sterne fallen, ein Gestück, das mir so will Mein altes Seh schaut von oben herab Und sieht genau, wie viel Fehler ich mach Die Sense kam in der Nacht Und deshalb Pass auf, pass auf Wenn du denkst, das Engel ruft Kann es doch leider schon der Tod sein Knast rein, Knast raus Halt die Jungs, fang an zu heulen, wenn dann auch mal wieder der Mond scheint Pass auf, pass auf Wenn du denkst, das Engel ruft Kann es doch leider schon der Tod sein Der letzte Auftritt Ich bin tot Okay, Yasin, danke schön für deinen Auftritt Essen wir jetzt ein Steak? Das überlegen wir uns dann noch Hat mich gefreut Vigi, du bist der Dritte, der heute auftreten wird Wie fühlst du dich? Gut Bist du ready? Ja Okay, dann würde ich sagen Let's go Maybe Maybe Nochmal Komm ich raus aus dem Loch Nochmal Wenn mein Blut wieder kocht Normal Bleibt es in meinem Kopf Normal Maybe Normal Ich geh ans Telefon ran Und wieso fickst du meinen Plan Doch ich bleib dran Kilo, Madame Meine Idee Ich schick meinen Kopf und das non-stop Wieder nach Bro So vieles Hab ich gewünscht, wüsst ich ankommen Doch ich habe Oh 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 Immer wenn ich zweimal überlege, klappt's nie Wofür geh ich diese Wege wie ein Bandit? Wie ein Bandit Ey Ich lauf Durch die Gegend, der sei klein auf Aber nichts hat sich verändert Vertraut Nicht mehr hinten, denn die Seelen sind vergeben an die Schäden Von so weit unten bestreilt mich der Mut Mit dem ersten Schritt zum Erfolg am Dämon Und ich frage mich, ob mich der Tod verschont Away Maybe Nochmal Komm ich raus aus dem Loch Nochmal Wenn mein Blut wieder kocht Normal Bleibt es in meinem Kopf Normal Maybe Normal Ich geh ans Telefon ran Und wieso fickst du meinen Plan Doch ich bleib tranquillo, Madame Sag mir, wieso soll ich alleine stehen? Ich werde es ohne, ich hab es niemals eingesehen Ja, dieser Gewittert in meinem Kopf 24-7, tu ich's mir an Traum hat der Typ interessant Denn die Strasse, vergiss keine Format Schon interessant, der fühl mich schief an den 17 Das ist normal Könne sich kein Ende Denn ich bin und bleib geblendet Trage Blut an den Händen Doch meiner Familie ist es blendet Von so weit unten bestreilt mich der Mut Mit den ersten Schritt zum Erfolg An dem Mund Und ich frage mich, ob mich der Ton verschont Away Maybe Nochmal Komm ich raus aus dem Loch Nochmal Doch ich bleib tranquillo, Madame Vigil, jetzt, wo du die Gitarre hast Willst du uns was Kleines kurz vorspielen? Bruder, ich bleib beim Singen Ich bleib beim Singen Wir danken dir für deinen Auftritt Vielen Dank, Schlibosch Asuk, du bist der vierte Künstler Wesh Bist du bereit? Ja sicher Dann let's go Ja, ja Oma Jolie Wenn der Mut mich sieht, trag ich die Kappe tief Spiel Pantomie mit der Police Wenn sie klaufen, besser schließ die Chalussie Ich bin immer da, wenn das Business ruft Entweder mit Trap oder ich muss wieder Shimas nul Aber ganz egal, wie viel Geld ich mir verdiene Mein Herz ist immer noch broke Wie oft bin ich um Sixer geflohen Über Grenzen bis Niederland hoch Bist jetzt mein Kopf immer eher mein Feind Starfreund oder Helfer in Not Dann die Chicks sieht mich auf ihrer Verjubung Sie schreibst die Lied meinen Flow Wenn du nur wusstest, was sie alles tut Für ne Bag von der neuen Louisville-Kollektion Die Mit mir drinnen sind Scheratin Sag mir wie, werd ich sie los? Ich zieh' mit mir selbst in den Krieg Die Wumme sie liegt auf meinem Schoß No, meine Miefer ist meine Inspiration Bevor ich ne Frau in den Ringern in den Finger steck Boah, ich fühl mir nicht jemanden Trond Deine Rollie am Arm ist für mich schon 11, Bro Auf sie dreht die Zeit nicht zurück, wenn die Hölle Oder der Himmel uns zuhl Oma Jolie Wenn der Mut mich sieht, trag ich die Kappe tief Spiel Pantomie mit der Police Wenn sie klaufen, besser schließ die Chalussie Schalussie Hab beste Qualität Hachuit und Flex, doch bin direkt weg Wenn ich am Damersee Bin ein Bandit im Gesetz Und ich liebe es Verlass mein Haus nur Weihnachtssalon Kein Tag ist nicht mehr Ich frage mich wer Ich frage mich wer Ich schone Straße noch wer Ich frag mich wer Oma Jolie Wenn der Mut mich sieht, trag ich die Kappe tief Spiel Pantomie mit der Police Wenn sie klopfen, besser schließ die Chalussie Wenn sie klopfen, besser schließ die Chalussie Chalussie Ja Ja Oma Jolie Ja Oma Jolie Ja Oma Jolie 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 I'm Banger Ok Ich bes dann jetzt N Oso Al app Proto Yeye Schon wieder so ein Scheißbettel He Oh Ficked deine Mutter Bleibt der Leitfaden Ich steh im Beamer vor der Crib Und lass ihn von alleine einparken Außen vorbei sind diese scheiß Tage 24-7 hustle, bis ich Kohle wie ein Scheich habe Ey, mach dich auf großen Wann, es reicht ein Augenblick Ein Korn und mein Bruder weiß, wo dein Zuhause ist Zertrete deine Tür und freu mich außerordentlich Und merke, deine Bude ist schon alles außerordentlich Ich nimm dir alles weg, gib mir dein Hab und Gut Mach jede Nacht zum Tag, bin da, wenn mich die Straße ruft Und wenn es sein muss, dann bin ich dein letzter Atemzug Ich febbi dir deine Fresse rot, ich find dir steht die Farbe gut Wa-da-da-dang, wa-da-da-da-da-dang Ey, listen to my nahe Millimeter, go bang, bang Sorry, Mom, es tut mir leid Live fast, get rich or die trying Ja, wa-da-da-dang, wa-da-da-da-da-dang Ey, listen to my nahe Millimeter, go bang, bang Sorry, Mom, es tut mir leid Live fast, get rich or die trying Ey, big boy, big rags, big bin es Das letzte, was sie lernen, besser ficken ich mit Infinite Ja, deutschen Rappern wird jetzt schwindelig Weck das Monster in mir drin, mein Freund, denn ich bin im Film Jede Last auf meiner Schulter werf ich weg Bin leise und maskiert, ich hol dich nachts auf deinem Bett Dein Sound ist Ballermann, ich hab ein Ballermann am Bett Ab jetzt hol ich mir alles, fickt die Welt Wa-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da Ey, listen to my nahe Millimeter, go bang, bang Sorry, Mom, es tut mir leid Live fast, get rich or die trying Ja, wa-da-da-da-da-da-da-da-da-da Ey, listen to my nahe Millimeter, go bang, bang Sorry, Mom, es tut mir leid Live fast, get rich or they trying Wir bedanken uns für deinen Auftritt. Ich danke euch. Wir bitten dich gleich wieder nach vorne. Okay, Bro. Okay, Jungs. Danke erstmal für eure Performance. Ein riesen Respekt an euch. Dankeschön. Amen Applaus. Ihr habt es bis hierhin geschafft. Es war ein harter Weg. Es ist nicht einfach. Das wisst ihr jeder. Aber auch heute müssen wir harte Entscheidungen treffen. Und auch heute werden uns gute Künstler verlassen. Schön an. Heute wird auch wieder für euch ein unglaublich harter Tag. In der nächsten Challenge werdet ihr euch als Künstler in Duos zusammenschließen müssen. In dir steckt viel, viel mehr als in dem heutigen Auftritt. Und dann wieder bald wieder in die Pf Jay-Lieb. Bis zum nächsten Mal.